Servus un habe die Ehre. Es geht weiter bei Skyrim. Un falls da noch net aufgefallen is, wir sind wieder mit Serana unterwegs. Sie ist zurück von den Untoten und ist ab sofort kein Vampir mehr. So, Serana, bist du bereit? Schon, oder? Hinfort zu neuen Abenteuern. Was geht da herum? Beistelltisch. Dafür brauch ich allerdings ein Holz, gell? Hast du Holz vor der Hütte? Hat er gemeint. Pass auf. Da hat er einen Tisch eingemogelt. Meine Nägel könnt ich erinnern, da basteln, gell? Aber mein Holz. Frau Hoskal, wohin die? Wildbret, da liegt der Todes auch drin. Frau Hoskal, wo bist denn du? Im Garten? Oder hinterm Haus? Normalerweise kreist irgendwo umeinander, gell? Ja und? Keiner daheim? Ja, da ist sie. Sie klopft die Steine freiwillig. Was hast denn du? Eine Eisenerzader. Ich bin euer Schwert und euer Schild. Was bist du? Eine Veränderung? Geht da was, oder wie? Selbstverständlich. Woran habt ihr gedacht? Eine Kutsche. Ja, pass auf. Ich geh mal. Drei Kutschen? Nicht, oder? Aber Kuh möcht ich haben. Ich halte die Augen nach einer guten Kuh offen. Eine gute Kuh. Selbstverständlich. Pass auf, dann gönn ich mir noch ein Hendl. Ich werde mich sofort darum kümmern. Ein gutes Hendl, gell? Wenn ich bitten darf. Selbstverständlich. Woran habt ihr gedacht? Einen Barden. Brauchen wir einen Barden? Gönn ich mir. Es wäre schön, etwas Musik im Haus zu hören. Ich werde mich danach erkundigen, was ein Barde für seine Dienste verlangt. Eben. Einen CD-Player hat's noch nicht gegeben. Selbstverständlich. Woran habt ihr gedacht? Ein Pferd für 1000. Ah, gut. Darauf habe ich schon die ganze Zeit ein Auge geworfen. Mal sehen, ob es noch zu haben ist. Natürlich. Was brauchen wir? Pass auf, wir brauchen Holz. Ich werde mich sofort darum kümmern. Braucht ihr sonst noch etwas? Wir brauchen ein bisschen mehr Holz. Ich werde mich so. Braucht ihr sonst noch etwas? Und gleich nochmal Holz. Ich werde mich sofort. Braucht ihr sonst noch etwas? Ansonsten Steine. Natürlich. Braucht ihr sonst noch etwas? Dann bin ich zufrieden. Bis zum nächsten Mal. Serana, wir gehen. Es wird gebastelt. Die Kuh und das Pferdl wird jetzt geliefert, oder? Hätt ich gesagt. So, wir schießen noch weiter. Wer ist da? Erlaubt mir, mich vorzustellen. Ich bin der Barde Llewellyn, auch als die Nachtigall bekannt. Du bist der Barde? Euer Vogt hat mich eingestellt, um für euch zu spielen. Pass auf. Hab ich einen Wunsch? Natürlich, was immer ihr wollt. Da singt jetzt. Ja, singen tust du gar nicht. Du spielst grad. Es wäre mir ein Vergnügen. Ja, und? Spielt der? Schon, gell? Die zarten Klänge der Laute. Solange er nicht singt, geht das noch. Oder, warte mal. Omat. Da is e bissel kalt, gell? E Kloß. Brauchen mer Doppelbett oder Einzelbett? Was sagst denn? Doppelbett am unten, gell? Passt schon. Zwei Einzelbetten. Geht das aa noch, oder wie? Einen Waffenhalter. Regale. Einen Nailschädel, den kann er behalten. Oh, das Viech kommt mir nicht ins Haus. Außer landt am Teller. Bau das aa noch. So, wie schaut's aus, Serana? Is gemütlich. Für jeden e Bett, gell? Da steht das Doppelbett, ja, da is ja gemütlich. Also langsam kann da drinnen wohnen, gell? Und da hinten Eisenbeschläge. Geht da was? Hab ich Barren? Keine Eisenbarren, ja gut. Der Keller, was geht denn unten? Is der Keller eingerichtet? Noch nicht, oder? Oh Gott. Den könnte man ebenfalls ausbauen, gell? Machen wir später. Ja, pass auf, Serana. Du geh drum, du drinnen nix. Deine Gaudi, du. Ich hab gesagt, Lautenklänge. Hey, mein Pferdl, schau. Ja, das so. Ein weißes Ross, das durch Wände geht. Und meine Kuh. Ja, du. Das soll e Kuh sein, der Ochs. Wobei, kann e Kuh sein. Und ein Freund hat's aa schön. So, pass auf. Dämmergrab. Das haben wir aa noch. Die 10 Fassel. Wo krieg ich die her? Neloth. Der Splitter. Wann taucht denn die auf? Das Auge der Falmer zu Delvin. Schau mal um mich da. Pass auf, Rifton. Ich habe schon viel von euch und eurem Süßholzgeraspel. Süßholzgeraspel. Hat er nichts von meinen Heldentaten gehört? Die Löwin? Einen guten Tag wünsche ich. Möget ihr mit einem Schwert in der Hand sterben. Der Schmied, wo ist der immer? Da ist er. Kauf und Verkauf. Wollt wohl sehen, wie Balimund wahre Wunder mit dem Stahl vollbringt. Die Leute sagen, dass ich, wenn das nächste Mal eins meiner Schilde einen Todesstoß ab. Die Leute sagen, dass ich Gold mit dem Leid anderer Menschen verdiene. Um 7 in der Früh, ha? Aber was sollte ich sonst tun? Schmieden ist alles, was ich kann. Quatsch nicht, geh doch. Wollt wohl sehen, wie Balimund wahre Wunder mit dem. Die Leute sagen, dass ich Gold mit dem Leid anderer Menschen verdiene. Aber was sollte ich sonst tun? Typisch Balimund. Schmieden ist alles, was ich kann. Der Bienenstich. Schau mal, du eine. Edelsteine. Tränke, exotische Zutaten. Hier bekommt ihr sie. Freunde vom Bienenstich. Wer noch do wat? Ihr seht aus, als könntet ihr ein Getränk vertragen. Wie wäre es mit einem günstigen Ja, mit einem billigen Klump. Meine Fertigkeit im Kampf ist unerreicht. Zu eurem Glück ist sie käuflich. Es erfüllt uns mit Zorn. Wie schadet es uns jetzt, wie Getränke für die Durstigen, Speisen für die Hungrigen. Speisen für die Hungrigen. Hot do Arbeit? Hier, seht euch das an. Ein paar Männer des Jarl sind vorbeigekommen und haben diesen Beutebrief zurückgelassen. Der Herbstwachturm, aha. Den hätt ich ganz gern. Verzieht euch einfach. Du, gell? Talen, reiß di bloß zusammen. So liegt unten drin, unter der Theke. Willkommen zurück. Es ist schön, euch wiederzusehen. Ich habe Mjoll noch niemals so durcheinander erlebt. Diese Stadt geht dir wirklich an die Nieren. Der is scharf auf die Löwin. Wie schaut er da? Einen Drachen töten. Der Tempel von Mara. Und der befindet sich mehr links von mir. Da wollt ich mal kurz vorbeischauen. Schützt euch richtig. Kauft Rüstung. Nicht der Tempel von Mara? Die wollt aber groß hinaus. Maramal. Möge Mara euch segnen. Pass auf, meinen Segen. Drachenbaum. Habt ihr irgendwas Brauchbares für mich? Ja, da, so zum Beispiel. Oder wie braucht sowas immer? Wie schaut denn im Keller aus? Deine Schnapsflaschen brauch ich nicht. Also die hauen doch schon mal die Rumpelkammer. So, wie schaut denn aus, wer denn der Boss erinnert? Ja? Wie kann ich. Was braucht ihr? Almosen. Wunderbar. Womit soll ich anfangen? Mara ist die Göttin der Liebe. Der Tempel verteilt ihre Gaben an die Kranken, die Armen und die Verlorenen. Wir vollziehen auch Hochzeitszeremonien für alle Liebespaare in Himmelsrand. Aha, wie schaut denn aus, können wir heiraten? Aber ja. Aber die nicht, gell? Natürlich vorausgesetzt, ihr seid dazu bereit. Seid ihr mit den Gepflogenheiten rund um die Ehe in Himmelsrand vertraut? Aber selbstverständlich. Nicht wirklich. Typischerweise ist die Liebe in Himmelsrand so ernst und sachlich wie die Einwohner dieses Landes. Das Leben ist hart und kurz, daher ist nur wenig Raum für langes Liebeswerben. Jemand, der einen Partner sucht, trägt einfach ein Amulett von Mara um den Hals und signalisiert damit, dass er oder sie zu haben ist. Wenn dann jemand Interesse zeigt und beide sich auf ein gemeinsames Leben einigen, kommt einer von ihnen hierher zum Tempel und wir vereinbaren die Zeremonie. Ein Amulett von Mara für 200. Nimm ich. Hier, bitte. Und vergesst nicht, dass die Leute in Himmelsrand auf eure Taten reagieren. Wenn ihr ihnen helft, werden sich mehr von ihnen für eure Liebe interessieren. Viel Glück. Möge Mara euch segnen. Mann, ein Kater wie? Möget ihr sicher zu ihrer Huld zurückkehren. Da die Song. Ich mein, ich kann dir alles bieten. Ich hab ein Haus, ich hab ein Geld, ich hab eine Kuh. Dann fehlt mir grad eine Sau, eine Frau. Grelka. Wollt ihr etwas kaufen oder seid ihr nur zum Trainieren gekommen? Wenn nicht, dann seht es euch an. Geh, unfreundlich. Du brauchst doch ganz bestimmt Diamanten. Oder Schmuckstücke. Wobei Schmuckstücke hab ich gar nicht mehr. Was hammer denn? Was hast denn du? Ein Holzschwert. Mehr nicht, oder wie? Oh Gott, die hat doch gar nix. Ein Rubin. Da kriegt er von mir zwei Stück. Passt schon. Red grad der Bolten. So kleinlich bin ich nicht. Kommt wieder, wenn ihr mehr Gold ausgeben wollt. Gold ausgeben? Ich nemm mir grad Gold ein. Trag ich irgendein Kettel? Ich weiß gar nicht. Trag ich das da? Das Amulett von Mara. Zieht wahrscheinlich die Fliegen an, tät ich sagen. Grelka, ich wollte mit euch über diese Lederrüstung reden, die ihr mir Lasst uns nach drin gehen. Die Verschlüsse werden schon locker. Weg von hier. Gut. Die Reparatur kostet 5 Septime. Reparatur? Keine Garantie, oder wie? Warum sollte ich für die Reparatur von etwas bezahlen, das ich gerade gekauft habe? So, ich wollt jetzt zu Delvin. Seltene Schmuckstücke und die schönsten Kuriositäten aus Morrowind. Das heißt, ich muss da hinten wieder rundum. Und er krocht das Grab. Delvin, wo bist denn du? Is der drüben? Meister Delvin, da sitzt er. Ich habe jede Menge Aufträge zu vergeben. Interessiert? Oh ja. Nach dieser kleinen Schönheit habe ich gesucht. Wenn ihr wieder einmal seltene Schmuckstücke wie dieses findet, dann bringt sie zu mir. Ich verspreche euch dafür eine schöne Belohnung. So bist du schon, oder? Mit die Hufer. Bei den Acht. Ihr habt es tatsächlich bekommen. Das ist mehr Gold wert, als manche Diebe in ihrem ganzen Leben verdienen. 3200, Respekt. Ich bin für die Diebstähle, Bilanzfälschungen und Raubzüge zuständig, die etwas delikateren Aufträge. Wenn ihr Einbrüche bevorzugt, dann sprecht mit Vex. Bilanzauftrag. Die meisten Unternehmen in Himmelsrand dokumentieren ihre Aktivitäten in einem Geschäftsbuch. Euer Auftrag wäre es, die Zahlen in diesen Büchern so zu verändern, dass dadurch die durch unsere Aktivitäten entstandenen Defizite verschwinden. Lust, den Griffel zu schwingen? Delvin, mach ich. Endlich jemand mit Mumm. Hier, bitte. Die Bilanzfälschung. Aha. Wie wäre es mit etwas Arbeit? Oder wollt ihr lieber den ganzen Tag ziellos herumlaufen? Eigentlich such ich grad einen guten Zahler. Wer noch geht? Willkommen in unserer netten... Ah, etwas hiervon, etwas davon. Pass auf, Pfeile verkauft die Honige. Der Ring des großen Schleichens. Brauch ich den? Eher wenig, oder? Die Stiefel der Nachtigall hab ich denne hergehabt. Do san nochmal gekaafte Bierer. Beros Rede. Braucht eh koaner. Ein Notizbuch, Volunruud. Weg. Hey, do kummt a bissel Ordnung eina. Jetzt hat die 99. Die Knöpfe do noch. Bei der von Diamanten. Die haben jetzt im Saarfuttern. Also gut. Also, nix also, wo bin ich? Was kann ich heute für euch tun? Der Kater ist unterwegs zu neuen Schandtaten. Zeit wird's. Serana, kommst du? Wir suchen uns a bissel Trouble. Wo gleich nur so. Falmerauge, so. Die steht do net, oder wie? Was kummt dann do? Ein Schiffsmodell. Hab ich die net emol gestohlen? Kann des sei? Der Bogen der Nachtigall. Auf 61. Der war besser als Auriels Bogen, gell? Ihr braucht etwas? Mein Kampfgefährte. Was braucht ihr? Was ich brauche? Dein blöden Name interessiert mich net. So, wir reisen jetzt geschwind. Wo reise ich hin? Oh, was gibt es? Nun gut, dann lasst mal sehen, was ihr da habt. Was hast denn du dabei? Mehrunes Klinge. Die Blutschwinge. C4. Harkons Schwert. War des des Schwert von deim Vater, oder wie? Eisenbahn. Die hast du dabei, oder wie? Her damit. Den Krempel sollt ma noch verkaufen. Finanziell schaut's gut aus, oder? Fast 120.000. Passt. Bei den Ställen von Rifton, do vorn.